Herzlich willkommen, ihr wunderbaren Seelen. Es ist mir eine wirklich große Freude, heute zum ersten Call mit euch einsteigen zu dürfen. Und jetzt wollen wir den Sascha mal dazu holen. Atme doch mal mit mir ganz bewusst und tief ein und lassen wir einfach alles, was heute war oder eben nicht war, hinter uns. Und lassen den Atem einfach einen Augenblick das Einzige sein, was uns in diesem Sinne beschäftigt. Und fühle wirklich tief und gut in dich hinein. Nimm einfach wahr, was da bei dir jetzt gerade los ist. Und lächle. Ich grüße euch, ich grüße dich, du wunderbare Seele. Was für ein Moment! Oh, wie sehr ich es genieße, jetzt mit dir in dieses Thema eintauchen zu dürfen, das sehr breit und auch eigentlich sehr, sehr klein, zentral auf ganz weniges heruntergebrochen werden kann. Ich bin Meister Graf von Saint-Germain und mit mir sind wahrlich viele gekommen, um diesen so wunderbaren Augenblick auszukosten. Auskosten deswegen, weil er einmalig ist, weil er flüchtig und trotzdem ewiglich ist. So wie dein Leben, flüchtig und ewiglich. Weißt du, geliebte Seele, nichts, das dir hier auf Erden widerfährt, geht verloren. Keiner deiner Gedanken, nicht ein einziges deiner gefühlten oder verdrängten Gefühle, wirklich nichts, das in deinem Alltag ist, geht irgendwann verloren. Alles bleibt, sei es in Erinnerung oder in den Äther geschrieben oder eben gilt als erlebt. Und trotzdem ist es flüchtig und wird umso flüchtiger, umso weniger du darin präsent bist. Und deswegen ist die Standfestigkeit in deinem Licht, standfest sein, so unbeschreiblich wichtig. Denn dann hast du ganz und gar das Positive vom Ewiglichen und Flüchtigen auf deiner Seite. Dann wirst du mit jeder Lebenssituation einen ganz anderen Umgang haben, weil du weißt, dass, weil sie ewiglich ist, sie einfach sein darf, so wie sie ist. Ob du es aus deiner Sichtweise gut bemeistert oder gemeistert hast oder nicht, wird dir dann sehr wenig Rolle spielen, weil es einfach ist, in die Unendlichkeit, Ewigkeit eingeht. Nicht so wichtig. Ein Moment von unendlich vielen. Ewiglich, aber Bestand haben wird. Und flüchtig, weil schon vorbei. Zählt nicht mehr oder kaum. Außer es hat noch Nachwirkungen so unmittelbar in dir. Und je präsenter du eben in diesen bist, umso genussvoller kannst du dich leben. Und wenn du dich in deiner Präsenz lebst, standfest bist in deinem Licht, in deiner Kraft, dann erinnerst du dich auch an deine Herkunft, an das Licht,
an das Göttliche in dir oder schöner aus meiner Sicht gesagt, dass du bist. Dann hast du dieses Ewigliche und dann ist alles relativ, was dir begegnet, weil im Ewiglichen flüchtig. Aber würdig und respektvoll diesen flüchtigen Momenten zu begegnen, ist eine Kunst. Derer du mächtig bist, geliebte Seele, weil du alle Mittel, alle Werkzeuge und alles Wissen aufweist, um jedem Moment diese Ehre zu erweisen. Und weil du das jetzt gerade tust, koste ich ihn aus. Weil du leuchtest auf eine so besondere Art und Weise, dass es einfach wirklich eine Freude ist. Dann gibt es aber eben auch diese materielle Standfestigkeit. Diese materielle irdische Herkunft, deine Ahnen und deren Geschichten. Zum Neumond, wenn du dir die Zeit nehmen kannst, wird es mich freuen, wenn du ein Ahnenritual gestalten wirst. Adriana wird dir dann eine mögliche Anleitung dazu mitgeben. Wir werden uns dann, wenn du magst, um 10 zurückliegende Generationen bemühen. Zähl mal, wie viele Menschen, wie viele Geschichten, wie viele Hoffnungen, zerstörte Träume und überglückliche Momente es da gibt, die in dir schwingen. Auch wenn grundsätzlich, vor allem tangierend, in deinem Leben mitwirkend, nur 7 Generationen sind, lohnt es sich dennoch, mal dieses Bewusstsein in sich aufzutun, dass wenn wir nur 10 Generationen zurückgehen, schon über 2000 Menschen dazu beigetragen haben, dass du heute hier bist. Wow! Was für eine Ehre, eine Nachfahrin dieser Menschen zu sein. Spüre mal so richtig da hinein. Und nimm in dieses Gefühl eben dieses ehrenvolle, liebende, göttliche, würdige mit hinein. Denn du gehst auf ihren Spuren. Und doch gehst du einen ganz eigenen neuen Weg. Bist durch sie deine Ahnen begleitet, unterstützt, geführt und manchmal, ja, das darf man schon auch ehrlichkeitshalber sagen, ein bisschen geprägt in einem Sinne, der dir vielleicht nicht immer ganz beliebt. Und deswegen ist der Austausch mit ihnen in anderen Kulturen so unbeschreiblich wertvoll und darf in deinem Wissen ein bisschen mehr kultiviert werden. Weil du daraus sehr viel Kraft schöpfen kannst und weil du von ihnen ständig Unterstützung erhältst, vor allem von jenen, die bereits im Äther, also im sogenannten Jenseits sind und da ihre Erkenntnisse gezogen haben. Und da wir uns ja, wie gesagt, dann um 10 Generationen bemühen, sind sehr viele von ihnen durchaus bereits eben in dieser anderen Qualitätsebene und können dich wahrnehmen, wenn du rufst, können Unterstützung bieten, denn weißt du, wie viel Wissen um diese Welt, um die Zyklen dieser Erde, um die Geschehnisse hier in ihnen, in diesem Sammelsurium an Energien steckt, das dir zugänglich ist in jedem Moment. Du brauchst nur darum zu bitten. Dein irdisches Kleid, dein wunderbarer Körper, ist die Verbindung oder eine der Verbindungen zu deinen Ahnen,
zu dieser irdischen Materie und lass mich dir noch einmal in Erinnerung rufen, dein einziger und wahrer Freund, der vom ersten bis zum letzten Atemzug ganz bei dir ist. Es wäre wunderbar, wenn du es ihm gleich tun würdest, immer öfters, ganz da bist, wo dein Körper ist. Denn in eurer Gemeinschaft könnt ihr wirklich viel Lichtvolles schöpfen, kreieren, heilen, bewältigen, bewirken und so weiter. So hätte ich also zu all diesen von mir jetzt aufgeworfenen Themen gerne eure Fragen gehört. Möchte wissen, was euch da beschäftigt und im Anschluss gerne mit euch eben eine Meditation machen, um sowohl mit eurem Wurzelchakra als auch mit euren Ahnen eine lichtvolle Heilungskraft in Gang setzen. So freue ich mich also auf euch im zweiten Teil. Ich bin Meister Graf von Saint-Germain und es ist mir eine Ehre, in der jetzigen Ausführung Meisterinnenklasse einer von vielen zu sein, der mit euch arbeitet. Danke.